All of my next moves are exposed, the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet, though. But soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, so if you did something that you let go. 'Cause at first they were trying to diss me. Now I'm coming out, so they were trying to diss. And when you get noticed, the story flips. See, now they talking to me on their best behavior. People I barely know telling me they love me. Two-faced friends only in it for the money. Who can you trust when he trying to be the greatest? But now I'm waving bye to you haters until I'm number One is the loneliest number that you'll ever do. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more. Until I'm number One is the loneliest number that you'll ever do. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the top, number one. What am I really trying to prove? Did I just put myself into a situation where I gotta choose between music and money, fans and friends? I hope that all the above is on the Scantron then. Life is a test and I study for the class. If you wanna understand, then you better do the math. Procrastinated rappers thinking they go past, gonna find out real soon just how long they gonna last. Can't afford to keep it 100 nowadays, 'cause if you want the money and need the record plays, you'll turn into a Sali zäme, ça va? Wie geht's euch draussen? So, ich will So. Ja, jetzt. Oh, shit, jetzt ja, die Musik einfach abgebrochen. Ist mir einfach scheißegal. Ja, moin. So. Also, was habe ich jetzt hier sagen? Wieso? Wie geht's dir so? Mir geht's sehr, sehr gut und selber? Mir geht's gut, ja. Ja, jetzt viel weniger Stream Delay. Das heisst, wenn ich jetzt hier schnurre oder wenn etwas los ist, dann hört er das eigentlich gerade sofort. Also relativ sofort und könnt mir schnell auf den Chat reagieren. Genau, also das ist eigentlich relativ easy. Morgen ist wieder Schu. Bei dir ist morgen schon mal Schu. Das war's ja komplett. Shit. Ja, schade. Ja, nice. So, ich tue jetzt hier den Chat lesen. Ich habe noch eine Woche. Oh, da hast noch eine Woche. Okay. Hat ihr noch lange Ferien? Wer hat jetzt gerade Ferien? Beziehungsweise, ja, nein, wer hat Ferien jetzt gerade? Wer ist jetzt gerade noch am Chillen irgendwo und hat Ferien? Das würde ich gerne für euch wissen. Und ein bisschen Hintergrundmusik muss doch schon sein, oder? Ah, muss schon sein, ein bisschen so auf entspannt Hintergrundmusik. Ist das laut eigentlich? Ich weiß gar nicht. Nö, am Freitag anfangen arbeiten. Oh! Musst arbeiten? Also das ist... Was fängst du für eine Lehre an, oder wie? Haben immer noch Ferien. Ja, ich bin auch noch Ferien. Also wir alle noch Ferien. Sowieso Studenten, Universität, immer Ferien. Ja. Ist die Musik zu laut? Eigentlich. Morgen wieder Schule, ja. Mühsam. So. Noch 3 Wochen. Ja. Hier im Kanton Freiburg sind noch 3 Wochen Ferien. Das schon. Aber in anderen Kantonen, das Jahr mit Teufel, oder weißt? Aber nice. Bist schon hier im Stream. Machen fast ein bisschen verlegen. So. Also. Ich habe ein neues Programm für den Stream jetzt und ja auch alles so ein bisschen neu designt und so. Zeige mir doch mal, wie das findet. Und irgendwie in dem Programm rein, ich kann es einfach nicht sehen. Ich kann einfach nicht sehen, was los ist. Ich kann einfach nicht sehen. Editor. Ah! So, hier kann man es sehen. Jetzt ist schon mal gut. Jetzt fühle ich mich auch mal wieder hin. Grüß mich, der Gummibaum. So. Hast du das richtige Mikro aktiv? Oh. Ich weiß es nicht. Ich muss schnell hören, ich muss schnell hören. Vielleicht habe ich das falsche Mikro aktiv. Könnte natürlich auch sein. Also vielleicht habe ich das falsche Mikro aktiv. Oh ja. Das falsche Mikro. Wo kann man das jetzt einstellen? Ja, moin. Ah, hier. So. Besser, hä? So. Besser, hä? Ja, ist besser, ist besser. Nice. Ist besser, hä? So. Ich feiere jetzt pinkige Hure. Ja, es ist eben so noch nice. Also so, das ist jetzt so mein Ding, wenn ich einfach gerade mit den Zuschauern so ein bisschen reden und ein bisschen chillen. Ja. Mikro ein bisschen lauter. Machen wir gerade, machen wir gerade. Es ist ja alles ein bisschen neue Einstellungen, darum. So, jetzt ist es ein bisschen lauter, ist besser? Ja, wahrscheinlich schon. Sieht gut aus, hey, danke. Besser, Mikro ein bisschen läuten, ja. Habe jetzt mal gemacht, der Gummibär. Der Gummibaum. Der Gummibaum, Grüße gehen raus an dir. Ja moin, oben nach rechts, ich seh's wahrscheinlich auch oben nach rechts. Wer sieht den Fehler? Hier, ne, hier oben noch. Hier, dort hinten. Wer sieht den Fehler? Ist ja nicht so schwer. So. Ey! Komplett am Abspacken mit PC hier gerade. Hallo? Komplett lost bin ich. So, schnell das da abmachen. Zack, jetzt kann ich noch schnell mal hier besser. Alles klar. So, was habe ich jetzt wollen suchen? Ja, heute am Abend. Heute, es ist auch mal Sonntag und so. Zack, ich bin hier back auf meinem Reaction Screen. Also ich habe UK vom Montag bis Donnerstag, am Freitag habe ich dann die Lehre aus Koch angefangen. Okay, nice. Lehre aus Koch, mein Bruder macht auch Koch. Nice. Scheiß Arbeitszeiten. Hast du es ausgewählt? Ja. So, also, was habe ich jetzt? Also hier, YouTube-Videos. Es sind ja mal sehr, sehr viele YouTube-Videos dropped gekommen. Hier zum Beispiel der Can. Vor 4 Minuten, vor 4 Minuten ist sein letztes Video gerade online gekommen. Also am 8. Nati Style und der Adi. Alle ein Video upgeloadet. Und die wollen wir uns jetzt einfach mal einziehen. Reagiere auf Adis Video. Okay, das machen wir eigentlich gerade. Ja komm, wir fangen zuerst gerade an mit A wie Adi Totoro. Let's go. Ziehen wir uns mal im Adis Video ein. Ich habe es eigentlich unter anderem wegen der Arbeitszeiten wollen. Sicher! Wieso, Niki, wieso hast du wollen Koch kommen wegen der Arbeitszeiten? Wieso? So, also, let's go Adis Video. Was Ist die Lautstärke gut so? Hast denn du da? Ein nices Bild! Ah, da. Oh. Yo, Leute, was geht auf dem YouTube-Kanal? Was für Spaß eigentlich, also ganz ehrlich. Alle wieder am Schauen, wie peinlich wir sind. Es eskaliert jedes Mal. Ah ja. Also. Freundinnen und Freunde draußen, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ihr kennt den. Jamariah Finger. Wir sind im wunderschönen St. Gallen. Ihr seht klassische St. Gallische Architektur. Wunderschöne Architektur. St. Gallen, nee, St. Gallen ist wirklich eine schöne Stadt. Ich bin letztens so beim Can daheim gewesen. Und es ist wirklich eine schöne Stadt, St. Gallen. Ich bin noch nie dort gewesen davon. Noch nie in St. Gallen gewesen davon. Was hast du hier in der Hand? Das absolut litteste und teuerste Unikat. Ja, sie haben mal ein Bild zusammen gemacht, die zwei Homies. Sie haben mal ein Bild zusammen gemalt und haben es jetzt an Abonnenten wollen verschenken, so wie ich weiß. Was es gibt, eine einzige Anfertigung von den zwei Künstlern Adrian und Gian Maria. Für die, die es nicht mitbekommen haben, der Can und ich haben vor etwa 2 Monaten das Bild hier gemalt. Oh, der Adi mit dem Ring. Aber die einzige Frage, die sich mir stellt hier, ist der iced out oder wie? Ist der iced out? Leute, ist der iced out? Kannst du mich grüßen? Finn Brawl Stars. Ja moin, komplett Scheißname. Spaß. Ah, bei mir daheim. Sieht man das? Oh shit! Oh, der Kunst neu erfunden. Kunstkünstler, hey. Wir sind jetzt eben hier in St. Gallen und wir machen jetzt eine Insta-Stories. So wie eine Schnitzeljagd. Die Regel ist eigentlich ganz Hier, der Ring. Er hat halt noch nicht so viele Abonnenten wie die ganzen deutschen Kanäle. Er ist noch nicht iced out, oder? Ja. Einfach. Wir machen Ist der Adi jemand verlobt? Ja, wahrscheinlich ist er verlobt, oder? Der hässliche Sieb kommt dann. Spaß. Insta-Stories in der Stadt, tun uns ein bisschen an verschiedenen Plätzen aufhalten, die man kennt. Die Leute können dann kommen und der, was erstes das Bild berührt hat, oha, der, was erstes das Bild berührt hat, der darf es mit heimnehmen. Wollen wir schon mal die erste Story machen? Ja, komm, machen wir Machen wir die erste Story. Machen wir die Nice. Peace, Leute! Ich bin da mit dem Adi, wir sind in St. Gallen. Wir haben das wunderschöne Bild. Und ich glaube, der, der das Bild als erstes berührt, was ist mit dem? Der darf es behalten. Also kommt auf St. Gallen und findet uns. Muss ich auch noch eine machen? Jetzt kommt noch jemand mit dem Velo durch, da muss man warten. Weil man einfach absolut, wenn man Instagram-Story macht, ist man ging absolut oder immer absolut triggert oder denkt man sich, ja, Digga, die anderen Leute denken, ja, komm, sowieso, ich bin komplett. Ich bin neben der Schule, ich bin komplett in der Medienwelt, ich bin eingefressen gekommen. Das ist alles gewesen. Was meinst du, wem gehört der Golf? Verstehe ich nicht. Juli. Der Juli. Luciano und ich, wir sind heute in St. Gallen und wir haben das Bild dabei, das wir zusammen gemalt haben. Ja, aber ja. Das verstanden wir. Jetzt, oh! Oh, jetzt ist. Und jetzt stell dir vor, und da kommt auch niemand. Ja, peinlich. Nein, das war's dann auch gewesen mit dem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Also, Nur wenige Minuten später. Mir hat gerade einfach ein Kollege geschrieben: Schon gut, ich weiss, wo du bist, aber habe leider keine Zeit zum Hoi sagen. Oh, das war seine Chance gewesen. Seine Chance fürs Bild leider nicht genutzt. Es sind jetzt ein paar Minuten vergangen, seit wir die erste Story so ein bisschen Nike? Was ist denn hier los? Und wieso zeigt es mir nichts an? Im Chat hat es angezeigt. Vielleicht kommt noch etwas. Man weiß es nicht genau. Aber der Niki, der Ehrenbruder Niki, hat hier einen Frank rausgehustelt. Er hat einen Frank rausgehustelt. Erstmal Ehre. Ehrenmann. Er hat einen Franken gespendet. Was du behauptet hättest müssen oder so. Merci vielmals, danke. Ganz, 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 ganz. Hey, Dude. Gönn dir den Döner, Bro. Ah, hier. Nice. Nice. Hey, Niki, danke dir vielmals. Danke dir vielmals für die 2 Franken, beziehungsweise 3 Franken. Gönne mir den Döner. Das machen ja. Hey, was ist denn los mit der Kamera? Nein, was ist los? Was ist los? Ja, moin, ich höre mir nur noch. Ich sehe mir gar nicht mehr. So, sehen wir? Oh! Ja, ich bin wieder da. Ich bin back im Business. Habe ich überhaupt noch Akku auf der Kamera? Ich weiß es nicht. Vielleicht schaut die Kamera auf einmal aus. Das wäre es dann komplett gewesen. Der Adi schon im Chat. Moin Adi, du Ehrenmann, wir ziehen uns gerade dieses Video in dieses Rotzvideo. Absolute Scheiße, nicht Spaß. 200. Liker ist da. So, let's go weiter. Außerhalb von St. Gallen gemacht und wir sitzen hier mitten in St. Gallen beim Adi am Platz und machen jetzt so die zweite Story. Also da muss ich wirklich los. Leute, wir sind jetzt da beim Neumarktgebäude, da am Adrian Place. Ja, moin, ist noch niemand gekommen. Nein, Spaß. Da was berührt. Get it? So, die Storys sind jetzt gemacht. Ich würde sagen, wir gehen jetzt echt ein bisschen etwas essen und schauen mal, was passiert. Ja, wir haben dann auf jeden Fall unser Bild mitgenommen, sind damit etwas zu essen gekauft. Der Can hat dann das Gefühl gehabt, er muss jetzt noch einen Trick zeigen, wie man es Der Trick, ja, der Trick habe ich auch schon mal gesehen, irgendwo. In einer Instagram-Story bei irgendjemandem. Der Trick ist wirklich unglaublich. Wägeli mit einem Schlüssel aufbeschließen. Aber wir haben es auf jeden Fall gemacht, haben ein bisschen Zeit überbrückt und sind dann zum Schluss an den letzten Ort gegangen. Wir haben jetzt fertig gegessen, wir sind jetzt hier. Wie heißt der Platz genau? Keine Ahnung. Der Gallusplatz. Wir sind da beim Gallusplatz. Beim Gallusplatz. Ich meine, wir kennen alle. St. Gallen. Der Glucks ist schlimm. Wir haben jetzt hier das Bild. Wir machen jetzt die letzte Story, weil vorhin sind wir jetzt immer ein bisschen rumgelaufen gehabt und das ist natürlich dumm, weil dann laufen wir immer weg. Der Glucks ist absolut schlimm. Oh, wir sind jetzt hier beim Kloster St. Gallen, das ist der Klosterplatz. Und hier ist das Bild. Wir sind jetzt hier, bis jemand kommt. Also, Ich bin wirklich gespannt, wer wo kommt. Es ist eben auf dem Thumbnail, es kommt wahrscheinlich jemand. Aber wer kommt und was passiert? Sie sind die Ersten. Uiuiui. Wer es berührt, der bekommt es. Nice. Weißt du, das Ding ist jetzt eben, Aber eben, der Ring, der ist iced out. No stylist. Das Bild hat jetzt etwa einen Wert von, sagen wir mal, materiellen 3 Millionen. 30 Franken etwa, also der rein materielle Wert. Wenn mal irgendjemand von uns bekannt wird, dann wird das Bild natürlich immens am Preis steigen. Das ist Wir ja rechnen ohne hier, Scheiß so. Das ist wirklich so, wir rechnen hier ja mit etwa 20, 30 Millionen. Nö. Ey, Adi, ich weiß nicht, ob du noch im Chat drin bist. Wahrscheinlich absolut nicht. Vielleicht hat der Asset absolut gelangweilt, dass er hier im Chat ist. Ich, oder, komplett los, bist. Wie lange hat er dort gewartet? Ja. Und dann war nur noch die Frage gewesen, kommt jemand das Bild Abholen kann. Wir müssen zugeben, wir waren auch ein bisschen pessimistisch gewesen, aber tatsächlich, nach einem Zeitchen, ist jemand gekommen. Okay, wir haben ihn. Willst du wegsäckeln? Ja! Oh. Also, Warte jetzt, warte jetzt. Warte, oh. Oh! Der Marks Mission, die Legende schlechthin. Du schaffst in St. Gallen. Ja. Ist das richtig? Genau. Und du bist jetzt gerade am Arbeiten gewesen. Genau. Und jetzt hast du die Story gesehen. Hast du gedacht, du kannst das schönste Bild von der Welt abholen. Ja. Was hast du für Gefühl, wenn du das Bild anschaust? Ja, gar kein. Gar kein. Aber das sind ja auch noch andere. Das sind ja noch irgendwelche Girls. Hat jetzt das Bild einfach nicht wählen, oder was ist da los? Man sieht hier richtig, wenn ihr euch dabei gedacht habt, emotionales, schönes Bild. Die Verpackung auch sehr, sehr elegant. Wird sicher ein gutes Plätzchen finden. Es ist wirklich Zufall, dass du gerade in der Stadt warst. Er ist jetzt auch der Erste gewesen. Man hat gesagt, der Erste, der es berührt, der bekommt das Bild. Von dem her kannst du es mitnehmen. Und irgendwie ist dann noch eine Kollegin vom Can gekommen, die auch eine Kollegin dabei hatte und ab dann ist es eigentlich nur noch eskaliert. Eskaliert. Achtung, was ist jetzt die Eskalation? Was blinkt da oben in deinem Kopf? Blinkt etwas oben im Kopf? Hier. Hier. Warte, mach schnell den da hier. Was blinkt hier? Was blinkt hier? Ja, wieso? Schon eine Zeit lang gewartet. Okay, easy, ja. Ich muss jetzt schnell kurz eine kleine Pause machen. Eine ganz kurze Pause. Nein, wir hoffen, dass der Akku noch längt. Wir hoffen, dass der Akku noch längt. Und ziehen es wieder noch fertig ein. Let's go. Sorry. Ah, hallo! Ah, ich bin noch da. Oh nein! Ja? Es ist 12, 4. So. So, ich sehe dem Adrian Vogts Vorstellung von Eskalation aus. Er hätte noch so in Klammern schreiben: Eskalation pur. Ah ja, moin, was habe ich hier gedrückt? Ich hab den Modus noch nie gesehen bei YouTube. Ich weiß gar nicht, was das ist. Warte, ich brauche jemanden, komm mal da hin. Mach den auch, weil es geht eigentlich nicht. Also leg deine Finger so her. Nein. Und jetzt lupf mal den Ringfinger. Nein, kann ich doch nicht. Ja, eben. Ja, kann ich doch nicht. Ich kann! Nein, das Talent habe ich auch. Nimm dich gern. Nein! Wieso, Adi, wieso hast du Ringe? Wieso triggern mir das so sehr, dass du Ringe hast? Digga. Der Marc muss jetzt gehen. Also, merci. Ey, mach's gut. Ciao. Ja, tschüss miteinander. Schönen Sonntag. Schönen Sonntag. Wenn hätte, ist das wahrscheinlich gestern gewesen, oder? Der Fahrdienst. Oh mein Gott. Also, ich muss die Situation mal ganz ein bisschen beruhigen, das ist ein bisschen eskaliert. Es sind immer noch die gekommen, dann ist der Marc gekommen. Marc, ich hoffe, du hast Spass am Bild, das wir dir geschenkt haben, hängst du es irgendwo daheim auf. Nein, auch merci vielmals nochmal allen, Alexander, nice, bist du schon mit zurück von die beim Video von Can und mir, wo wir das Bild gemalt haben, kommentiert haben. Wir haben jetzt das leider nicht können machen, so wie wir es dort angekündigt haben. Aber wir haben gedacht, das ist eine nice Option und Voll. an dem haben sich raus. Man denkt, das ist sicher noch lustig, wenn wir jetzt ein Video machen, wenn wir so ein bisschen eine Schnitzeljagd machen. Es hat so keine funktioniert, keine aber auch nicht. Wir müssen Aber es auf jeden vielleicht Fall. vorher ein bisschen ankündigen. Man hätte es vielleicht ein bisschen mehr müssen ankündigen. Aber es hat schlussendlich funktioniert. Es hat jemand das Bild bekommen, das die Insta-Story gesehen hat. Es ist jetzt halt zufälligerweise gerade der Nice. Marks Mission gewesen, den wir halt auch kennen, aber er ist einfach zufällig gekommen. Er hat es erst berührt, von dem her easy nice. Dann würde ich sagen, ist es gesehen von dem Video hier aus St. Gallen. Gebt dem Video ein Like, wenn es euch gefallen hat, und den Kanal abonnieren. Und natürlich Also eigentlich scheiß drauf, wer es gefunden hat, ob es jetzt jemand ist, wo man so ja, für sicher kennt hat. Drauf geschissen, oder? Das ist doch gleich. Also da ist jetzt nicht etwas, wo du müsstest sagen, ja, das ist jetzt nicht so nice, das ist jetzt nicht, wir sind wie viele Abonnenten oder so sind gekommen. Scheiß drauf. Dass der Marc ist gekommen, ist schon sehr, sehr geil. Ja, Like ist da, Kommentar. Leider, einen Kommentar könnte ich noch herklatschen. Leider habe ich das Bild nicht gesehen. Ja, moin, ich mache gar keine Kommentare, mir kommt gar nicht in den Sinn. Ja, moin. So, let's go. Der Johnson Maria So. Finger, der hat auch das Video upgeloadet. Aber jetzt blinkt die Scheißkamera gegen jeden immer noch. Zack. Also machen wir hier den hier, den Hasen. Und jetzt machen wir hier Bap. Und jetzt machen wir hier schnell Musik. Ja, wir machen andere Musik. Oh ja. Einfach für ein bisschen zu entspannen, oder? Einfach für ein bisschen zu entspannen. So, machen wir jetzt den Hasen hier. So. Okay, ich gehe jetzt schnell eine neue Kamera, eine neue Akku holen für die Kamera. Und wir hören jetzt hier ein bisschen Musik. Es ist zwar nicht das Lied, das hier unten nachher steht, hier unten noch, sondern Somewhere Over the Rainbow. Let's go. Somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops high above the chimney top. That's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the So. dream that you dare to. Oh why can't I? Oh, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a So. lemon drops high above the chimney top. Etwas war gerade gewesen. Etwas war gerade gewesen, der Ton ist gekommen und so weiter und so fort. Aber ich weiß nicht was, weil ich ein absoluter Penner bin. Wahrscheinlich ein Abonnent, ich bin mir aber gar nicht sicher. Wenn ja, die Person soll doch einfach mal in den Chat schreiben. Hast du Camlink für die Kamera? Ja, genau, das habe ich eben. Das habe ich jetzt eben frischen Camlink für die Kamera. Aber ich bin natürlich absolut unvorbereitet gewesen und habe nicht einmal und habe nichts gemacht sozusagen. Also ich habe nichts. Ich habe wirklich komplett lost. Ich habe den Akku nicht aufgeladen, genau. So, gehen wir hier zurück auf Reaction. Let's go, baby. So, hier, der John Mariah Finger hat das Video upgeloadet auch noch. Und das Video, keine Ahnung, ich reagiere auf meinen ersten Kurzfilm. Das hat er mir dann erzählt, dass er das macht. Und der John, wie man ihn kennt, das geile Setup, geile Kleider im Hintergrund, Kuss geht raus. Ziehen wir uns doch das Video einfach mal ein. Let's go. 3, 2, 1. Yo, hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Heute bei mir da auf YouTube. Wir reagieren auf meinen ersten Kurzfilm. Wieso der Sound? Ich weiss nicht, ob es wirklich das erste ist, was ich gemacht habe. Ich hoffe, ihr schlägt mich nicht ab, weil ich da ein Reaction-Video mache. Und ein Reaction-Video? Sag mal, geht's eigentlich noch, Can? Bist du schon? Komm. Oh! Oh, hier ist sie. Warte mal, da muss ich wirklich gerade die andere Kamera führen. Hier, das da. Oha. 15 Stutz. 15 Stutz und normalerweise hätten es hier so, irgendwo hier oder so, noch so groß aufploppen und es anzeigen irgendwie. Hat es jetzt aber nicht gemacht. Aber, was ich kann sagen, ich danke tausendmal, also wirklich, merci viel, viel mal. Ich habe da mal irgendein Bier oder so ausgegeben, für die 15 Stutz. Nein, wirklich, hey, merci 1000, 5 Stutz pro Schuljahr. Ja, und das Tennis mache ich gerne mal. Mache ich gerne mal. Ja, heute tatsächlich. Also heute habe ich das Finale gespielt. Ich habe das Open de l'Aiglon gespielt. In Freiburg, in der Stadt, gibt es so ein Turnier. Gibt so ein Tennisturnier. Und das habe ich gespielt gehabt, halt in meiner Kategorie, weil ich habe erst gerade neu angefangen mit Tennisturnier. Für die Leute, die es nicht verstanden oder so, habe ich jetzt frisch angefangen mit Tennisturnier und jetzt habe ich das Tennisturnier mein erstes gemacht und dort tatsächlich, nein, nicht mein erstes, sondern mein irgendwie dritte ist es gewesen, ja, das dritte Turnier. Und dort habe ich gewonnen heute. Ich kann es selber noch nicht fassen und darum sehr, sehr gerne mache ich ein Tennis mit dir. Also wirklich sehr, sehr gerne. Sehr, sehr gerne. Bin voll dabei und nochmal, ey, wirklich ganz, ganz grosses Merci für die 15 Franken. Ich mache kein Sech mit diesen 15 Franken. Ich spendiere dir hoffentlich, wenn man sich nochmal auf ein Tennis oder so trifft, ein Bierli oder so. So. Boy, du musst rich as fuck sein. Wieso? Adrian Stocker, sag mir mal, wieso, wenn ich rich as fuck sollte sein? Wegen dem da hier, also wegen dem da hier oder wie wegen dem Stream oder wie? Hä? Völlig, hä, wieso? Zeig mir das mal. Ganz, also wirklich, ich weiß nicht, wieso. Ja, moin, ich tue für Photoshop. So. Ich habe gesehen, Leute, 50% der Leute, die mich schauen, haben mich gar nicht abonniert. Darum, auf was wartet ihr noch? Das ist der geilste YouTube-Kanal. Mein Lieber, du bist weit daneben. Weit, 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 weit daneben. Weit daneben. Ja, eben genau. Das ist aber noch bei YouTube noch oft das Problem oder noch oft der Fall, dass viel oder mehr als 50% der Abonnenten überhaupt nicht abonniert sind. Oh. Ey. Leute. Die Kamera ist noch lila. Du musst noch Insta-Story machen. Wieder Zuschauer, danke vielmals an alle Leute, die mir hier drin schreiben, wie lost ich bin. Nein, ich bin absolut, oh Mann. Nein, das ist das erste Mal, wenn ich mit dem ganzen Setup hier streame, also ich bin komplett lost und ja, ich muss nochmal mir das Ganze ein bisschen, ich muss jetzt noch drin kommen in das Ganze und das ist noch nicht alles richtig konfiguriert, merke ich. Und an gewissen Orten nervt es mich auch, dass ich es noch nicht richtig konfiguriert habe. Story mache ich heute nicht, nein, das ist ein Stream, den ich einfach mal spontan gestartet, heute mache ich ähnliche Story, nein, scheiß drauf. Nein, ich kann nur sagen, abonnieren ist kostenlos. Legen wir los mit der Reaction auf meinen ersten Kurzfilm. Ich ziehe da die nice riesigen Kopfhörer an. Let's go. Ja moin, das ist das Intro im Film. Nein, aber was wirklich der Fall ist, dass wahrscheinlich bei den meisten YouTube-Kanälen und bei den meisten YouTubern 50% der Abonnenten, 50% der Leute, die die Videos sich einziehen, überhaupt nicht abonniert sind. Nice. Nice! Was ist denn da? So, Vlog gönnt mir 12 Franken. Ich weiß nicht, was sie hier so schreiben. Ey, wieso so viel Spenden? Jetzt vorher 15 Stutz. 15 Stutz. Jetzt so ein Vlog 12 Stutz. Vorher noch in 3 Stutz. Ey. Danke, wirklich ganz, ganz grosses Danke an alle. Ja. Ja, aber sogar, wenn der Can eine Reaction macht, ist es High Quality. Das stimmt schon. Das ist schon geil. Ich weiß gar nicht, Leute, in welchem Intervall ich das soll stoppen. Ich tue immer wieder pausieren und vielleicht ein bisschen etwas dazu sagen, was wir uns gedacht haben, wenn ich das noch weiß überhaupt. Oder irgendetwas einfach dazu will melden. Let's go! Ready, set, steady, go. Würde jetzt das Vlog zeigen und er hat jetzt nochmal an Frank rausspendiert. Nochmal aus seiner Tasche. Hier aus der, hier so, zack. Ein Frank rausgeholt und die sind jetzt noch leer. Aber nach dem Stream sind sie voll, wie bei den deutschen YouTuber. Iced out, Ring kommt bald. Iced out, Ring kommt bald. Habt ihr die Schnurren alle, ganz ehrlich. So. Zum Glück erkennen wir Absolut etwas. nice Kameraführung und die Schüsse sind 1A nachvertont. Ah, es ist Schuss. Ich komme nicht. Also bis jetzt komme ich nicht nach bei dem Film. Kommen dir nach bei dem kleinen Film, den der Can gemacht hat? Ich komme noch nicht nach. Wieso auch nicht dreimal die gleiche Szene hintereinander schneiden? Aha. Mit Waffen. Okay. Alter, was machst du hier? Ja, wieso verschreckst du mich denn so? Ja, aber ganz ehrlich, ja, früher, wenn ich lieber war, auch schon, der kleine Camcorder da von meinem Großvater habe ich den genommen und einfach auch kleine Videos mit dem Camcorder gemacht und wahrscheinlich sind sie ähnlich gewesen wie im Can seine hier. Was machen sie eigentlich hier? So James Bond Film haben wir gemacht dann so mal. Ja, also. Was mich zum Tod erschrecken hat. Was Was mich zu Tod erschreckt. Digga. mit dir? Was hier? Wie energisch ich da rede. Du hast mich zum Tode erschreckt. Alter, was geht denn mit dir? So richtig Actor. Ich habe schon damals gewusst, wie man überhaupt nicht übertrieben actet. Ja, das kann ich auch. Salziges Alpaka. Servus. Ciao, ciao, Sally. Was hier? Hey, Jungs, wir haben eine Vision! Was haben wir? Oh. Okay. Okay, ja. Aha. Was ist jetzt los? Aber hä? Mit dem Sound und Kameraführung? Also, macht Bock. Kann man machen, ja. Oh. Kampfszene. Leute. Was soll ich da noch dazu sagen? Man sieht einfach so Der Can tut wahrscheinlich in dem Video mehr das Mikrofon so richten, so. Ja, moin, ich tu den ganzen Laptop. Das Mikrofon so richten. Müsst ihr mal achten. Jedes Mal so. Als er etwas anderes macht im Stream bis jetzt. Im Stream-Video, oh Mann, bin ich blöd. Nice. Adi, du bist ein Soulcape. 5 Stutz, 5 Hämmer. Warte, da muss ich grad auf Fullcam schalten. 5 Hämmer, 5 Hämmer holt er raus. 5 Hämmer holt er raus. Das lenkt grad von 2 Iced Out Rings im Migros. Sieht man das? Gönn dir mehr, ey, gönn dir. Danke, danke dir für die 5 Hämmer. Die geht's somit zurück. In Form. Ich weiß auch noch nicht was. Ich gebe dir den Kuss. Ich gebe dir den Kuss. Kuss auf die Nuss. Aber du, da will ich einen Ring sehen. So einen Ring, oder wie? Muss ich auch einen Ring tragen? Dürüm ist da. Ja, Dürüm, da kann ich mir aber auch da leisten. Vielleicht kaufe ich mir auch Dürüm, also ich weiß nicht. Nein, machen erstens, mache ich ganz einfach hier. Nein, was habe ich hier Gutes, was man könnte zeigen? Socken. Iced out, oder wie? Halt die Schnur. So, nein, aber bald. Das Geld kommt auf Sperrkonto mit dem Namen Ring. Alles klar. Ja, alles Geld, was ihr mir spendet, kommt aber jetzt auf ein Sperrkonto, wo ich absolut keinen Zugriff habe. Und wo dann der Can, nein, der Can, der Adi, nur der Adi hat Zugriff und dann kann er mir den Ring kaufen. Ist das ein Deal? Ich glaube, das ist ein Deal. Besser als der Brexit. Das war's komplett. So, Reaction und hier der Can. Let's go. So, Moritz han mir gestern auch einen Döner mit ohne scharfe Soße gegönnt. Ey, mit ohne scharfe Soße, beste Soße. Mit ohne scharfe Soße, beste. Can Baumann, Sally, wie geht's? One Tick Sally. Ey, aber Adi, wirklich nochmal ein großes Danke für die Spende. Es ist wirklich nicht nötig gewesen und Kuss geht raus. Hey, wirklich großes Danke. Ey, Kita mal, hey, ich bin bald. Ihr seht es noch nicht, ich sehe es jetzt gerade noch nicht, aber jetzt kommt da gerade hier so eine Balken. Ey, ja, moin, falsch. Kommt da gerade hier so eine Balken. Hier so. Komm, komm, komm. Okay, komm. Ich warte, ich warte. Ich tue jetzt etwas ankündigen, es kommt einfach nicht. Warte. Digga. Es kommt einfach nicht. 12 Franken auf jeden Fall vom Fabu. Kuss geht raus. Moin, wie geht's? Schreibt er mir, seht er mir. Es geht sehr gut, es geht sehr, sehr gut. Danke viel, viel mal für die Spende, für die dicke Donation. Ja, ich muss wirklich bald mal ein bisschen das Stream noch richtig einrichten, weil dass das nicht angezeigt ist, das nervt mich. Weißt, ihr spendet und so, gebt noch Mühe und so. Ja. Ich muss. Also, Spaß, Kuss geht raus, muss jetzt wirklich los. Ey! Adi, Peace. Wir müssen nochmals Tennis machen zusammen. Peace geht raus. Ciao, ich wünsche dir eine schöne Woche. So, so, der Vari ist immer hier. Spielst du immer noch Fortnite? Ja, aber momentan fucken mir die Huren Max viel zu fest ab. Es schießt mich grusig an. Es Scheißdreck und. Hey, Digga, Luca filmt mit dem Fünfer. Er haut den Fünfer auf den Tisch für ein Lambo. Mann, danke vielmals, danke vielmals. Wirklich, danke vielmals. Es ist. Nice. Ah, hier kommt's, jetzt kommt's hier. Für ein Lambo, ein Fünfer. Danke dir vielmals, danke vielmals für ein Lambo. Boah, das gewittert schön hier im Sensenbezirk. Gewittert es gerade hier? Ja, moin, ich sehe gar nicht, das geht. Ich weiß nicht, das gewittert, vielleicht das gewittert nicht. Also ich kann euch schnell mal zeigen. Ja, moin, so hier, zack. Zack, zack. So, jetzt kann ich jetzt seht ihr, was ich da gerade mache. Holy shit. Zack, jetzt kann ich hier die Kamera so nehmen. Oha. Seht ihr hier? Das sehe ich, wenn ich streame. Das ist so mein Setup, wenn ich streame. Hier, mein PC. Zack, zack, zack. Hier, zack, zack, mein Handy, mein Laptop. Da lese ich den Chat. Und hier oben würde ich das Wetter sehen. Aber ich sehe das Wetter nicht, weil, ja, ich bin im Keller. So, let's go. Zack, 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 zack. So, jetzt bin ich back in business. 33 Franken einfach. Was? Ey, schon 33 Franken, wenn wir schon 33 Franken in dem Stream gemacht haben. Bin ich hier dreckig oder ist das einfach ein Pickel? Bin ich einfach schon so hässlich? Kellerkind, ja, merkt man das nicht? Merkt man das nicht? Klar bin ich als Kellerkind. Ja. Insgesamt, hey, 33 Stutz, danke für alle, die irgendeine Spende oder so rausgehauen haben. Ich kann es fast nicht fassen, also wirklich. Danke, ganz, ganz grosses Danke. Ich muss schnell hier. So. Warte schnell. Ich muss schnell ein Danke sagen. Hier. Wahrscheinlich nicht mehr so lange. Ich stream wahrscheinlich heute nur so ein gäbiges Stündchen oder so, weil ich bin zu müde. Ich habe heute ein Tennismatch gehabt, zwei Tennismatch gehabt, den letzten Tag zwei Tennismatch und so, also ich bin relativ am Arsch. Kann man dir auch anders spenden, also nicht über YouTube? Nee, momentan geht das nicht, aber also wenn du mal solltest wollen spenden, dann vielleicht noch nicht heute, sondern irgendwann anders mal, weil momentan ist es noch ein bisschen, habe ich noch nicht ganz alles richtig eingestellt, wie ich das gerne hätte. Klar, kannst auch spenden, es kommt ja auch eine Anzeige hier, aber es kommt noch nicht genau die ich hätte wollen. Genau. Was habe ich jetzt noch wollen machen? Ja, also hier noch schnell ein Danke euch. Hier. Ah ja, da hüpft es. Ja moin, das ist überhaupt nicht das, was ich gesucht habe. Ist ja auch scheiß drauf. Komm, ist egal, scheiß drauf. So. Wie viele Abos Brauchst, dass man kann Mitglied werden kann? Ah! Ich weiß gar nicht, das müsste ich, glaube ich, selber einrichten, dass man Mitglied kann werden. Das könnte ich sogar selber einrichten. Vielleicht mache ich das nochmal. Hättest du Bock drauf oder wie? Ich würde gern spenden, aber darf nicht. Ey, das ist auch noch eine Sache. One-Ticks oder Leute, die unter 18 sind oder wo noch nicht dürfen oder wo noch nicht alles Mögliche. Also es ist überhaupt kein Problem und so. Das macht überhaupt nichts. Also ist alles easy und es ist jetzt nicht so, dass wenn Leute spenden, gerade irgendetwas Spezielles sind oder so. Klar bedanke ich mich sehr, sehr krass bei den Leuten und das ist wirklich, Ehre geht raus und Kuss geht raus, aber es ist jetzt überhaupt nicht schlimm. Ja. Ja. Ja, Mitglied wäre cool, kann man sogar so ab 1 Franken pro Monat machen. Ja, also vielleicht mache ich das dann mal. Bin noch nicht sicher, müsste ich das alles noch einrichten und vielleicht machen wir das mal, ja. Hast du wenigstens dein Tennismatch gewonnen? Ja klar, ich habe im Finale gewonnen. Im Finale gewonnen, man kennt ihn. So, jetzt, Can, es tut mir leid, das Video ziehen wir uns jetzt. So krass, dass ich ihn nicht am Kopf verwütsche. Besser gesagt, ich verwütsche ihn schon am Kopf. Aber sein Kopf verwütscht den Baum so gar nicht. Ihr wisst, Can, der Muskelboss, nimmt es auch mit zwei Gegnern auf. Ja, der Can, man sieht ihn, er ist wirklich ein muskelbepackter Dude. Er hat. Ich bin's, Tim. So, will auch spenden, aber Arbeitsamt hat nicht auszahlt. Fabu Brandt, du hast genug gespendet. Aber Kuss geht raus. Wieso? Ich habe früher auch solche Filme nicht gemacht, aber irgendwie alle Filme, die so Kinder machen, sind verdammt gewalttätig. Mann. Holy! Ja, das war's dann, glaube ich, mit mir. Wo ist das am Ah, ist das der Can denn am Boden? Oh, sad music, okay. 5 Jahre später. Ich kenne den gar nicht. Was ist dein Nachname? Peter! Nein! Also, kurzen Applaus für mich bitte. Gut lang. Entschuldigung, das hat jetzt fett geschissen. Ja, gut. Nein, zum Schluss nochmal ein wunderschöner Schreibfehler von meinem früheren Ich. Ich kann bis heute noch nicht besser schreiben übrigens. Jetzt so alles in allem betrachtet, muss ich sagen, ist der Kurzfilm gar nicht so scheiße, wie ich vielleicht gedacht habe. Er ist eigentlich okay, für das, dass er irgendwie Kurzfilm ist besser als seiner, den er jetzt macht, Kapi. 10 Jahre alt ist. Der Kurzfilm ist besser als alles, was alle anderen von der Schweizer YouTube-Szene macht. Ja moin. Einfach mal mein neues Video schauen. Ey, das machen wir noch gerade, Sayan. Das machen wir noch hundertprozentig. Und du Vagalut, du Dude, dir, wir machen jetzt gerade auch noch hier, Kuss geht raus, Moderator. Jetzt bist du Moderator hier in dem Channel. Einfach mehr Moderatoren als Zuschauer. Könnte ich kotzen. Und ja, dann chillet's gut und ich würde mich über ein Like freuen, wenn ich es jetzt absolut wieder brauche. Nices Video, nices Video. Gib mir wirklich ein Like. Ich habe früher auch so Filme gemacht. James Bond. James Bond ist da, so. Kommentar ist da. So. Ja, Hintergrundmusik kommt. Over the rainbow, way up high. Hey, Martin Bommeli, Sally. Also ich mache jetzt kurz eine kleine Pause und jetzt ziehen wir uns das Video vom Sayani. Es ist, glaube ich, ein geiles Video und ich freue mich auf das Video. Niki, ja. Vielleicht bald Moderator. Nein, ich mache jetzt eine kleine Pause. Der Erste, der einen Song hier drin schreibt, der Song gibt es jetzt, während ich mir etwas zu holen. Welcher Song gibt es in der Pause? Ganz kurze Pause. Also eine Minute, 2 Minuten. Wieder lila. Oh nö, ja voilà, scheiß drauf. Das war's komplett. Wieder lila. Ja moin, scheiße. Ja gut, scheiß drauf. Jetzt kommt halt das Lied von Capital Bra. Absolut kein Bock auf das Lied. Aber ich bin ja nicht da. Also drauf geschissen, Digga. Ja moin YouTube, strike mich direkt weg, weil ich darf das Lied gar nicht brauchen in einem Livestream. Scheiß drauf. So. Mich jagen Großfamilien und das LKA. Wir sind Stars, aber ticken so wie Dealer. Brettern im Camaro mit 300 km/h. Kapis am Rad sehen wie Dalila. Mich jagen Großfamilien und das LKA. Wir sind Stars, aber ticken so wie Dealer. Brettern im Camaro mit 300 km/h. Kapis am Rad sehen wie Dalila. Der Drecksbulle hält mich an, ich habe nichts gestohlen. Plan eine Flucht über Holland oder Polen. Ich hab Alkohol im Blut, in der Levi's circa 60 Mille. Und der Polizeibeamte lässt mir nur die letzte Kippe. Ich bretter asozial, die Stimme, sie ist rau. Nase wieder mal gebrochen, Augen lila, grün und blau. Mach den Lieferwagen auf, Kugeln liegen schon im Lauf. Wallah, ich geh über Leichen, doch nie wieder in den Bau, da. Im Jogginganzug von Milan, lila in der Tasche und wir rollen im Beamer. Kunden rufen an und ich muss sie beliefern. Wahre Brüder fallen, Libanon, Ukraine. Ra, ra, 100 Gramm Haschplatte in der Hosentasche. Doch kann nicht kiffen, ich komm gerade von der Prophylaxe. Es riecht nach Olympia, Paco Rabanne, wenn ich im Bar mit Katalea an der Kasse bezahl. Mich jagen Großfamilien und das LKA. Wir sind Stars, aber ticken so wie Dealer. Brettern im Camaro mit 300 km/h. Kapis am Rad sehen wie Dalila. Mich jagen Großfamilien und das LKA. Wir sind Stars, aber ticken so wie Dealer. Brettern im Camaro mit 300 km/h. Kapis am Rad sehen wie Dalila. Ich hab das Finanzamt und die Mafia. Aber eigentlich ist es doch das Gleiche. Wieder mal ein Einsatz von dem SEK. Die ganzen Wichser wollen ran an unsere Scheine. Blackjack, Pferderennen, Black. So, das Lied haben wir genug gelassen. Spaß. Nein, wer von euch im Chat, also jetzt ganz ehrlich, von euch im Chat, wer findet Capital Bra seine Lieder gut? Wer hat das gern? Wer hat das gern? So, Vlog, ja, du, ich. Wahrscheinlich die meisten, Einzig Gute von ihm ist Neymar, Kapi ist nice, ich nicht. Habe ihn live gesehen letzte Woche, es ist komplett abgelöscht, ist mir komplett abgelöscht. Wieso denn? Wack Shit. Ich finde eben auch nicht so geiler Shit. Ich finde, ich habe musikmäßig bin ich halt relativ englisch und auch ein bisschen rapmäßig unterwegs, relativ viel. Aber auch viel Chart-Scheiße, muss ich halt ehrlich gesagt sagen. Aber jetzt zum Beispiel vor meinem Tennis-Match habe ich zum Beispiel habe ich oft das da hier gelost. Ey, wie ist es jetzt? Ey, Mann, es geht einfach nicht. Es geht einfach nicht. Mein Cursor ist am Baggen. So, es kommt gerade, Musikmäßig bist du, glaube ich, relativ langweilig. Ja, ich glaube auch. Ich bin musikmäßig wahrscheinlich relativ langweilig, aber ich bin wahrscheinlich... Aber Capital Bra, ganz ehrlich, wer ist Capital Bra nicht auch langweilig? Ich weiß nicht. Das Lied, das da hier. Das Lied habe ich gelost. Wie findet ihr das? Wie findet ihr so etwas? Das ist geil, ich finde das einfach geil. Einfach so zwischendurch. Ja. Ganz ehrlich, also aber kurz. Ganz ehrlich, ich höre eben solche Musik auch nicht so oft. Vielleicht einmal im Monat, zwei, drei Mal im Monat oder so. Aber also ich fühle es eben schon ein bisschen. Also ich fühle es eben irgendwie gleich schon. Also so einfach zum Motivieren und so ist. Finde ich schon geil. Finde ich schon geil. Kann man machen. On the Road Again. Das ist ein legendärer Song. Höre aber eher Popmusik auf Englisch. Ja. Also ich höre relativ viel Popmusik auch. Oh shit, die Nachricht ist gelöscht gekommen. On the Road Again. Genau, das ist ein legendäres Lied. Das legendäres Lied. So. Also jetzt, hey Mann, Windows aktivieren, das war's komplett. So. Windows aktivieren. Wo ist Windows? So. Das seht ihr alles nicht. Aber jetzt hier Cyan. Cyan. Einfach. So, let's go. So, Cyan grilliert SwissTuber. Da bin ich jetzt gespannt. Da bin ich jetzt gespannt, Cyan, ob du 31er mir drin da hast. Sowieso nicht. Sowieso nicht. Ich gebe zu wenig Klicks. Ich gebe zu wenig Klicks, ganz ehrlich. Hey, der scheiß PC, er laggt. Ich weiß nicht wieso, was heute so ist, wieso er heute laggt mit dem Stream, aber sonst nicht. Also, let's go. Cyan sein Video. Was sind Caps? Ah, Niki, Caps sind alles Großbuchstaben, wenn du alles in Großbuchstaben schreibst. Nächstes Mal roast ich dich. Ey, okay. Ich muss nämlich geroastet kommen, weil ich bin jetzt so viel Angriffsfläche. Ich bin so ein Spast. Ganz ehrlich. Also, vielleicht lade ich das so auf dem zweiten Kanal auf. Also, fange ich jetzt sozusagen an mit dem Reaction-Video. Ich weiß noch nicht. Vielleicht machen wir das Reaction-Video drauf. Wenn es gut ist, Cyan. Wahrscheinlich ist es absolut ein scheiß Video. Das könnte natürlich auch sein. Ich weiß es nicht. Let's go mit dem Video vom Cyan. Cyan grilliert SwissTuber und Verlosung. Verlosung wahrscheinlich irgendwie Coinmaster oder so. Oh! Wieso sehen wir das nie immer? Wieso sehen wir das nie immer? Die Kamera ist immer angestellt gewesen. Was bin ich für ein Spaß da, Alter, ganz ehrlich. Oh Mann, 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 Mann. Also, da reagieren wir jetzt. Hä? Was blockiert mir da gegen Streamlabs? Ich weiß nicht, was. Deine Cam ist am Arsch. Ja, die ist komplett am Arsch. Ah! Katharina Gaetano mit ihm Franken am Stissel. Ey, Sprachfehler ist da. Katharina, danke dir viel, viel mal für den Franken. Wirklich ganz, ganz grosses Merci. Ist nicht nötig gewesen, aber ist jetzt sehr. Merci vielmal. Also, jetzt. Hi, neues Scooter. Bis bald zu Göffers. Ah! Nice. Ah! Fuck, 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 fuck. Es hat einfach. Ah, hier ist der Franken. Er ist noch da. Nice. Nice, nice, gut. So, also. Reaction. So, also, let's go. Der Cyan, man kennt den Cyan. Cyan grilliert SwissTuber. Ich bin gespannt auf das Video. Plus Verlosung. Wahrscheinlich irgendwie Coinmaster oder so. Let's go. Cyan? Yo, Friends! Ich bin komplett erschrocken, haben wir jetzt gesehen, oder? Was geht ab? Ich bin der Typ, der man Seier nennt. Nices T-Shirt. Und mir glaubt's gar nicht. Hi! Also, meine lieben Friends, es ist viel, viel passiert. Das letzte Jetzt kommt noch mehr Ausrede, wieso, wenn er lange keine Videos mehr gemacht hat. Video, wo ich mich jetzt heute nicht rechtfertigen werde, nein. Aber das Ah, letzte nee. Video habe ich, glaube ich, im April gefilmt und dann, glaube ich, im Mai oder so hochgeladen. Das ist das. Ich habe noch nicht gesehen mit dem Lehrstuhl. Aber seitdem haben wir nichts gehört von mir. Und die Leute haben sich gefragt, hat der Sayan einfach keine Lust mehr? Hat der Sayan keine Zeit mehr? Oder ist es sogar vielleicht viel grösser? Ist es eine Verschwörung von der Regierung? Es hat Demonstrationen gegeben, dass es einfach geheißen hat, Sayan, komm wieder zurück. Es hat eine politische Diskussion im EU-Parlament gegeben. Die grosse Frage war einfach gewesen, wo ist der Sayan? Wo Und ich ist kann er? es euch sagen, Wo ist er gewesen? in den letzten 2 Monaten, 3 Monaten, Wo bist du bin ich gewesen? ein anderer Mensch geworden. Und jetzt Ein anderer Mensch ist er geworden. kann ich euch die Frage von aller Fragen beantworten. Welche? Wo bin ich gewesen? Wo bist du Also, gewesen? ja, jetzt kann ich sagen, ich habe eine Lehrabschlussprüfung gehabt, jetzt letzten Juni. Und Ich habe mehr? meine Lehre jetzt, meine dreijährige Lehre hat ich jetzt eigentlich fertig gehabt. Ich hatte die Lehrabschlussprüfung gehabt, Hat sie absolut verschissen. habe aber leider nicht bestanden. Ja, jetzt muss ich halt das Jahr nachholen und das hat mir die Motivation dann schon in die Tonne reingedrückt. So, ich weiß nicht, ob ihr das könnt verstehen, weil so Prüfungen nicht bestehen. Aber warte schon. Aber ich heiße ja nicht Mark. Ah! Ah! Nein, okay, Spaß, meine Friends. Ich habe keine Ahnung, wie lange das Video schon geht. Das ist eigentlich absolut für nichts. Ich wollte eigentlich nur Hallo sagen. Und ja, ich habe Ist das so? Ist die Prüfung bestanden? Wenn ja, dann erstmal ein Klatscher an der Stelle für den Sayan. Bravo, hast du das bestanden? Und nice Anfang gewesen. Macht absolut Spaß. Wieder mal so ein bisschen schauen, was so ein bisschen meine werten Kollegen auf dieser Plattform gemacht haben. Und ja, dann würde ich einfach mal Nur Scheiße, kannst du so schön sagen. sagen. Schauen wir. So wie, was machen Mädchen, wenn ihnen langweilig ist? Ja moin, 10.000 Klicks. Könnte ich kotzen. Rein. Ja. Sorry, mir ist gerade komplett der Decho von der Schorle am Boden gekriegt. Oh, so! Warte schon. Nein, also Joke, jetzt schauen wir da mal, was meine werten Kollegen gemacht haben. Während der Zeit, wo ich weg war, bin, wo der Boss halt mal weg war. Und nein, es war ein Witz gewesen. Ich habe Prüfungen bestanden. Nur ganz kurz aus dem Schnitt da eingeschoben. Und zwar mache ich ganz am Schluss mache ich einen Verlosung. Komischer Fall. Und zwar ist das L Rabbit. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ihr Content, sie ist eine eher kleine YouTuberin, respektive sie L Rabbit. Habe ich mir schon lange kein Video mehr eingezogen. ist nicht wirklich YouTuberin, glaube ich. Darf ich das so sagen? Weiß ich nicht. Auf jeden Fall hat sie ein Video rausgebracht. Und das hat mich zum Nachdenken angeregt. Das war ein nachdenkliches Video gewesen. So ein bisschen tiefgründiger und es geht auch gar nicht so lange. Es geht ca. 20 Sekunden oder so. Und ja, das schauen wir uns jetzt an. Getting up together, that is so much fun. Smile for the cameras, drink a little fun. Getting up together now, let's move on. Das war das Video gewesen. Sayan? Ist noch alles gut bei dir? Hey. Bro. Mir hat's so berührt. Das ist so tiefgründig. Das ist heavy. Nein, okay, Joke, aber ich habe das Video dann angeschaut gehabt und eine Frage, die mir nach dem Video geblieben ist: Wer ist der Damian? Was für eine Legende, der Typ. Ja, Streamlabs im Chat tue ich wahrscheinlich den bald ausschalten, weil er nervt, dass er immer nur Leute tut, sagen, dass es nicht geht und so. Ich tue den Boden mal ausschalten wahrscheinlich. Dann. Auf jeden Fall haben wir das, glaube ich, mal lassen. Das hat mich ein bisschen verstört. Also kommen wir zur zweiten Person. Und zwar ist das der Werte. Jetzt weiß ich gar nicht mehr, wer das Video hochgeladen hat. Fuck, warte schon. Und zwar ist das unser Mark Galaxy gewesen. Oh. Respektive es ist der Mark Galaxy und der Adi Totoro gewesen, aber der Mark hat das Video hochgeladen. So. Und da hat es auch so eine Szene gegeben, wo ich mir einfach nur gedacht habe. Also ihr müsst euch jetzt mal vorstellen, in dem Video geht es darum, sie haben verschiedene Ja, eben, stimmt. Also ich müsste eigentlich den Streamlabs nicht mehr haben. Personen oder verschiedene Dialekte, wo sie mit nachmachen, während sie einen Song singen. Klingt zuerst mal logisch. Auf jeden Fall Das haben wir uns letzte Woche eingezogen, das Video, genau das, wo wir jetzt ansprechen. Und darauf reagiert in einem Video. Und ich wette, ich bin fast sicher, dass er jetzt die Szene bringt, wenn sie richtig hier singen. Ja, vielleicht, ja. Hat dann der Adi gesagt, dass der Marc ein Bundesrat Stimme soll nachmachen. Und hey, und ich sage es auch ganz ehrlich, nur schon, wo ich das gesehen habe, ich bin auch schon gedacht so, Uff. Ich bin Heimweh nach den Bergen, hab ich, nach dem Schokolade und auch dem Wein. Jungs, Mädels, ihr glaubt nicht, was nachher passiert ist. Und ich bin nicht von der Himmel. Ich steht vor dem See. Ihr müsst euch jetzt auch einfach das Szenario vorstellen. 1960. Okay, Da mit seiner 1960. Frau, eventuell sogar einem Kind, und sagt sich, du Schatz, du Kind, wir gehen jetzt in die Oper. Und das ist ja eine Ausgangslage, die man eigentlich so kann verstehen kann. Das ist jetzt nicht so Oper, ja. abwegig. Und jetzt müsst ihr euch vorstellen, tausende Leute, das ganze Theaterstück. Geile Oper, ja. Und dann kommt der Adi. Ja, und dann kommt das. Und ich bin nicht von der Himmel. Ich steht vor dem See. Also Adi, Riesa. Ich muss auch sagen, Adis Operenkünste sind wirklich auf diesem anderen Level. Arnold in Action TV ist auch mit zurück am Start. Man kennt ihn. Applaus für dich. Dann kommen wir jetzt zu der nächsten Person. Und zwar ist das eine Person, die eigentlich ziemlich ähnlich ist wie ich. Und zwar genauso unregelmäßig. Nein, Spaß, aber wir kommen zu Michi habe ich auch schon ein Video gemacht. Auf jeden Fall hat er aber ein Video gemacht mit dem Nati Style. Und zwar so eine Flaschenpilz-Challenge. Und ich weiß nicht, ihr kennt das Prinzip ja sicher. Das heisst, man steht da vorne dran, nimmt Wasser. Ey, also die Flachwitz-Challenge. Wie findet ihr die? Keine Ahnung. Fühle ich nicht so. Maul. Irgendjemand erzählt einen Witz hinter der Kamera und wenn man halt muss lachen, spuckt man halt den Gegenüber an. Wenn man halt muss lachen. Weil das ist jetzt eben das Ding bei diesem Video. Wenn man muss lachen. Ey, ich schwöre es euch, das sind die behindersten Witze, die ich jemals in meinem Leben gehört habe. Ich bin gespannt auf die Witze. Das Video. Ich kann mich nicht In mehr meinem erinnern, auf jeden Leben. Fall. Darum machen wir jetzt ein Selbstexperiment. Ich gehe jetzt Ich bin selber ein Lachwitz. Ja, danke Niki, ja. Aber stimmt eigentlich. Wasser holen, füllen das auf. Wir schauen ein paar Witze von denen an und schauen, ob ich muss lachen. Also, jetzt habe ich da Wasser. Ich kann es euch sagen, scheiß drauf. Scheiß drauf. Ich mache jetzt hier Apfelschorle von Ramsayer. Hm? Ich habe es nicht mal erklärt, du trinkst schon. Studiert. Für nichts studiert, ich bin absolut dumm. Ich mache jetzt so schnell mit. Und wir lachen sowieso nicht von diesen Scheisswitzen. Ja. Also ich mache jetzt mit. Und jetzt probieren wir das Ganze. Wie klingelt ein Gorilla an der Tür? King Kong, King Kong. Was findet man in einem Bus voller Muslime? 3 Kilo Vorhaut. Geht eine Frau zum Zahnarzt und sagt sie, ich habe 2 Löcher. Sagt der Arzt, kein Problem, ich hole einen Kollegen dazu. Was hat ein Elektriker in der Hose? Ein kurzer. Ja, kein Bock mehr. Danke, Herr checkt, auf was für einem Level sich die Witz befindet. Es sind verdammt gute Witze. Oder so. Und ja, viel mehr zu sagen habe ich nicht. Jetzt kommen wir mit dem Fall ganz kurz zu der Verlosung. Gut, die Verlosung, die müsstet ihr weder Das Video komplett würdet wollen sehen oder wenn ihr an der Verlosung würdet wollen mitmachen, dann checkt im Cyan sein Video aus. Hier, zack, Daumen nach oben. Zack, zack. Ich habe keine Ahnung, was ich für einen Kommentar könnte da lassen. Mir nicht gefeatured im Video. Könnte ich kotzen. Ja. Genau. Also, ey, Sayan, aber es war ein geiles Video gewesen. Also, es war wirklich ein geiles Video gewesen. Danke, bist schon im Chat dabei gewesen. Aber eben, die Witze, die sind unterste Schublade. Komplett scheiße gewesen. Ja. Shit, hey. Ich gehe jetzt schlafen, muss morgen 6 Uhr aufstehen. Schule, dies, das. Ey, schlaf gut, One Ticks. Schlaf gut. Hat das Video noch lustig gefunden, aber jetzt ist es auch nicht mehr lustig. Sayan hat noch nicht verstanden, dass das Flachwitze sind. Die sind nicht lustig. Ja. Also bei einer Flachwitz-Challenge geht's ja gar nicht darum, dass die Witze lustig sind. Bei einer Flachwitz-Challenge geht's einfach darum, du sitzt gegenüber dem anderen und du guckst dir an und beide haben die Backen so voll. Scheiß drauf, was du erzählst. Scheiß drauf, was du erzählst. Es geht eh nicht um einen Witz. Du lachst sowieso, wenn die andere Person nicht so ist, als ob sie einen Schwanz im Mund hat. Also es geht überhaupt nicht um den Flachwitz und der Sayan trollt sowieso immer nur um. Der absolute Spaß. So wie ich. Ich mache ja auch immer alles ernst. Und wirklich alles muss wirklich, alles, was ich sage, muss man wirklich komplett ernst nehmen. Und ja. Hier, Season X-Men. Das wollte ich mir noch einziehen. Ja komm. Scheiß drauf, komm, zieh mit. Fortnite. Wer von euch da draussen zieht sich Fortnite ein? Wenn ja, dann... Oder wer von euch hat mal Fortnite gegamet und wer von euch zieht sich überhaupt noch Fortnite-Content ein? Ja. Weil die Videos von ihm hier, vom C-Day, die sind Gold. Die sind Gold, also die sind wirklich, also ohne Witz. Ich weiß, dass vielleicht viele Leute absolut nichts mit Fortnite zu tun haben und absolut es nicht gerne haben oder so, aber seine Videos, ja gut, das ist absolut niemand Fortnite. Aber ich zeige noch nur schnell 2 Minuten und dann zeige ich euch, was für nice und lustige Memes da die ganze Zeit drin sind in seinen Videos. Also ich finde ihn wirklich ein sehr, sehr lustiger Dude. Schnell Minuten ziehen wir uns das ein. Tactical nuke incoming! Yeah, boy. Look, I don't know how, but some way we made it through 10 seasons of this shit. I know the biggest question on everyone's mind. How is this game not dead yet? To be honest, I can't help this feeling that it's only going downhill from here, but hey, it refuses to die. And I'm proud of myself of holding back. Minecraft ist bald. On the Minecraft bandwagon. I'm not gonna lie, I almost lost myself. 1 million likes if you want to see me and Noah play Minecraft. This video is gonna be up in 2020, so I'm wasting my time, but if you haven't bought the Battle Pass, please use my code when doing so. 1 million supporters, and I'll play Minecraft with Ninja. Oh, fuck you, fat. The fuck? I just remembered. Also ich finde es lustig, aber ihr habt ja alle absolut... Es juckt euch überhaupt nicht Fortnite, darum kann man gerade direkt aus Fortnite raus, weil das ein scheiß Game ist. Nee, aber es hat mich wirklich enttäuscht, dass gibt es einen Miler-Code? Nein, es gibt keinen Supporter-Creator-Code von dem da hier. Kuss geht raus. Ich habe jetzt auch einen Supporter-Creator. Spaß. So. Nee. Season X-Men. Ja, ich muss bald... Jetzt ziehen wir das Video der privat ein. Absolut Bock auf das Video. So. Geht's bei euch auch so YouTube-Kanal, wo der, wenn ein neues Video kommt, wo der so sagt, oh yes, es kommt ein Video, es ist ein Video online gekommen. Gibt es, oder welcher YouTube-Kanal sind das bei euch? Yes, es ist ein Video online gekommen, direkt mal einziehen. Bei mir wäre das vielleicht der da hier, C-Day. C-Day, unsympathisch. Monte und ich weiß gar nicht, wer noch. Ich weiß gar nicht, wer wo noch ist. Genau. Und was ist jetzt noch? Was habe ich jetzt noch wollen machen? Ich weiß nicht, habe ich einen Sonnenbrand? Ich weiß nicht. Habe ich Sonnenbrand? Spaß. So, gehen wir jetzt nochmal hier auf den da. Aber ich würde sagen, ich habe jetzt wie lange gestreamt? Wie lange sehen wir das? Eine Stunde, 10 Minuten. Jetzt eine Stunde und 10 Minuten gestreamt. Und ich habe absolut keinen Plan. Und ich weiß noch nicht genau. Hast du das neue Video von Unsympathisch schon gesehen? Ja, habe ich schon gesehen, ja. Habe ich schon gesehen. Niruk, oder wie soll ich dir sagen? On Point. Der ladet so Reaction-Clips von Unge und Monte auf. Also so Unge. Ja, genau, der ist auch geil, ja. Den ziehen wir rein. Ey, Milo, habe ich Sonnenbrand? Ja, das ist Sonnenbrand. Aber im Hirn. Permanent. So, also ich würde sagen, ey, Kuss geht raus, danke, seid ihr alle mit am Start gewesen in dem kleinen Stream. Ich habe jetzt eine Stunde gestreamt, chillig, ich habe nicht mehr wollen. Und darum machen wir jetzt so fertig. Darum machen wir jetzt das Zeug fertig. Es hat mich sehr gefreut, seid ihr alle mit am Start gewesen, seid ihr alle mit dabei gewesen. Ganz chilliger Stream. Und eben, ich wünsche euch auch noch einen ganz, ganz schönen Abend. Ja. Also, ciao zusammen. Ich wünsche euch eben noch einen schönen Abend. Ciao zusammen. Moves to expose the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though. But soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, I recommend it. It's about time that you let go. 'Cause at first they were trying to diss me. Now I'm coming up, so they ask for favors. And when you get noticed, the story flips. See, now they talking to me on their best behavior. People I barely know telling me they love me. Two-faced friends only in it for the money. Who can you trust when he trying to be the greatest? But now I'm waving bye to you haters until I'm number. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more until I'm number. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the top, number one. What am I really trying to prove? Did I just put myself into a situation where I gotta choose between music and money, fans and friends? I hope that all the above is on the Scantron then. Life is a test and I study for the class. If you wanna understand, then you better do the math. Procrastinated rappers thinking they go past, gonna find out real soon just how long they gonna last. Can't afford to keep it 100 nowadays, 'cause if you want the money and need the record plays, you'll turn into a Lady Gaga monster for the fame. That's why all of a sudden all your music sounds